HARC 130 Eco Plus. Auch dieser Kaminofen, der HARC 130, ist ein Dauerbrandofen und verfügt über die ebenso bewährte wie moderne Eco Plus Feuerungstechnik. Den Ofenklassiker gibt es, Sie sehen es hier, entweder mit einer Specksteinverkleidung oder mit einer Verkleidung aus keramischen Ofenkacheln, die in verschiedenen Glasuren und Farbtönen erhältlich sind. Der Primärluftregler und Aschekasten befinden sich beim HARC 130 hinter der Vortür. Den Regler für die Sekundärluftzufuhr finden Sie oben in der Tür zum Feuerraum. Auch bei diesem Modell ist der Feuerraum mit einer Spezialkeramik ausgestattet. Unten im Feuerraum befinden sich Gussmulde und Rüttelrost. Den Abschluss nach oben bildet, so wie man es von HARC kennt, ein hochwertiger Feinstaubfilter.